So ein Comedian ist wirklich eine arme Sau. Damit er bekannt wird, muss er ins Fernsehen. Da erzählt er dann seine Witze und dann geht er auf Tournee. Aber wer soll dann da hingehen? Wer will denn dieselben Witze zweimal hören? Ein Circulus Viciosus, wie die Ringstraße von Hamm. Haben Sie schon mal die Ringstraße von Hamm an einem Sonntagmorgen um 8 gesehen? Sollten Sie auch nicht. Mir geht es prima, ich mache nur gerade Alkoholpause. Das heißt, die Einfälle flackern ein bisschen. Wenn ich auf Autobahnraststätten ohnehin eines meiner Lieblingsthemen, einen schwarzen Toilettenmann sehe, lege ich nach der Verrichtung grundsätzlich 5 € in seinen Teller und sage mit dem Brustton tiefer interkultureller Verbundenheit: Alles Gute, Brother. Dann fühle ich mich so politisch korrekt, dass ich gleich nochmal muss. Diese Dankbarkeit in seinen unterprivilegierten Augen entschädigt mich für die Skepsis aller deutschen Kellnerinnen, die mich im Hotel beim Frühstück nach meiner Zimmernummer fragen, mich von Kopf bis Fuß mustern, wenn ich 520 sage und dann schmallippig zischen. Das glaube ich Ihnen nicht. Gut, manchmal hat das Hotel nur 3 Stockwerke. Aber dieses Misstrauen, dieses ewige Misstrauen. Mir geht es prima, ich mache nur gerade Alkoholpause. Es hat wirklich unbestreitbare Vorteile. Man wacht morgens viel frischer auf und hat vom ersten Moment an alles klar vor Augen. Den ganzen Scheiß. Man weiß zum Beispiel, heute ist Sonntag. Gegen Mittag kommt die Schwiegertochter samt Mann und 4 Kindern. Das heißt konkret, heute dauert mein Spaziergang mit dem Hund mindestens bis zur Tagesschau. Nüchternheit bringt Planungssicherheit. Eigentlich ein toller Zustand, kann ich nur empfehlen. Alkoholpausierer neigen zum Missionieren, genau wie Nichtraucher. Denn warum soll es anderen besser gehen als mir? Das ist der kategorische Imperativ des Verzichts. Wer was nicht tut, obwohl es ihn juckt, gern anderen in die Suppe spuckt. Herr Ober, noch eine Apfelschorle bitte? Nein, nicht für mich. Für den Herrn da drüben, mit der Kapuze und der Sense. Stößchen.